Benötigt Ihr Gerät eine Reparatur? Wir bieten eine kostenlose Diagnose. Wir holen es ab und liefern es direkt an Ihre Haustür, ohne Anrufe oder Fahrten. Wir senden Ihnen den Kostenvoranschlag vor der Reparatur und legen erst los, wenn Sie zustimmen. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Um den Motor Ihres Dyson SV28 zu wechseln, benötigen Sie einige spezielle Werkzeuge. Zuerst benötigen Sie einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher und eine Pinzette. Beginnen Sie damit, den Staubsauger von der Stromquelle zu trennen. Entfernen Sie die Staubbehälterabdeckung, indem Sie die entsprechenden Schrauben lösen. Achten Sie darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Sobald die Abdeckung entfernt ist, sehen Sie den Motor. Um den Motor zu erreichen, müssen Sie die Halteschrauben lösen. Diese sind oft mit Torx-Schrauben gesichert. Verwenden Sie den Torx-Schraubendreher, um diese Schrauben vorsichtig zu entfernen. Wenn Sie Schwierigkeiten haben, die Schrauben zu erreichen, kann eine Pinzette hilfreich sein, um sie herauszuziehen. Nachdem die Schrauben entfernt sind, ziehen Sie den Motor vorsichtig heraus. Achten Sie darauf, die Kabelverbindungen nicht zu beschädigen. Wenn der Motor herausgezogen ist, reinigen Sie den Innenraum des Staubsaugers gründlich. Dies ist wichtig, um sicherzustellen, dass der neue Motor optimal funktioniert. Verwenden Sie dazu einen weichen Pinsel oder ein trockenes Tuch, um Staub und Schmutz zu entfernen. Jetzt ist es an der Zeit, den neuen Motor einzubauen. Setzen Sie den neuen Motor an die gleiche Stelle, an der der alte Motor war. Stellen Sie sicher, dass alle Kabelverbindungen korrekt angeschlossen sind. Wenn das zu kompliziert wirkt, denken Sie daran: Wir bieten Abholung und Lieferung direkt bei Ihnen an, sodass Sie sich um nichts kümmern müssen. Befestigen Sie den Motor mit den zuvor entfernten Schrauben. Achten Sie darauf, dass alles fest sitzt, aber überdrehen Sie die Schrauben nicht, um Beschädigungen zu vermeiden. Nachdem der Motor sicher befestigt ist, setzen Sie die Staubbehälterabdeckung wieder auf und schrauben Sie sie fest. Überprüfen Sie, ob alles richtig sitzt und keine Teile lose sind. Bevor Sie den Staubsauger wieder in Betrieb nehmen, führen Sie einen kurzen Test durch. Schließen Sie den Staubsauger an die Stromquelle an und schalten Sie ihn ein. Hören Sie auf ungewöhnliche Geräusche, die auf ein Problem hinweisen könnten. Wenn alles gut aussieht, können Sie den Staubsauger wieder verwenden. Falls Sie während des Prozesses auf Probleme stoßen oder sich unsicher fühlen, zögern Sie nicht, unseren Kostenvoranschlag vor der Reparatur in Anspruch zu nehmen. Wir bieten Ihnen eine unverbindliche, professionelle Diagnose, um sicherzustellen, dass Ihr Staubsauger optimal funktioniert. Denken Sie daran, dass Sie keine Anrufe oder eigenen Fahrwege benötigen, da wir alles für Sie erledigen. Genießen Sie die Vorteile eines reibungslosen Reparaturprozesses, ohne den Stress selbst bewältigen zu müssen. Benötigt Ihr Gerät eine Reparatur? Wir bieten eine kostenlose Diagnose. Wir holen es ab und liefern es direkt an Ihre Haustür, ohne Anrufe oder Fahrten. Wir senden Ihnen den Kostenvoranschlag vor der Reparatur und legen erst los, wenn Sie zustimmen. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung.